Hallöchen. Heute zeige ich euch die Purple Potato Switches, die tactile sind und von Arex Keyboards designt wurden, die er mir freundlicherweise auch zugeschickt hat. Der Purple Potato Switch wird von Keil produziert. Es sind PCB-Mount Switches, wie die meisten anderen auch. Sie sind, wie man auch schon erkennen kann, lila. Und die Materialien, die verbaut wurden, sind lila POM Top Housing, lila POM Bottom Housing und einen hell-lila POM Stem. Also das ganze Case und die Gehäusesachen sind aus POM, einem Plastik. Sie haben eine 63,5 Gramm schwere, 18 mm lange Gold-Plated Spring und die Actuation Force liegt demnach also bei 63,5 Gramm. Die Purple Potato Switches haben 5 Pins, halten also besser in PCBs und ihr müsst halt darauf achten, dass euer PCB auch 5 Pins supportet und nicht nur 3, sonst müsst ihr die Pins klippen. Das sind diese beiden Pins hier, diese lilanen aus POM. Die müsst ihr einfach mit einem Messer oder irgendwas ähnlichem abschneiden, damit die auch reinpassen und euer PCB nicht kaputt machen. Die Travel Distance liegt bei 4 mm, wobei der Switch ab 2 mm auslöst, wie die meisten anderen ebenfalls. Das Bottom Housing, das Sleeve und die Spring sind pre-looped. Vom Feeling her sind sie ähnlich wie Holy Pandas. Die Tactile Force ist relativ mittelmäßig vom Gewicht her und der Bump ist sehr angenehm, auch für Leute, die bisher nur Linears hatten wie ich. Auch bei langem Tippen wird es nicht besonders anstrengend aufgrund der mittelmäßigen Tactile Force. Habe ich ja schon ausprobiert mittlerweile und ja, eigentlich ziemlich angenehm. Die Switches scheinen beim Tippen leichten Spring-Ping zu haben, hört man aber kaum, ist also nicht wirklich erwähnenswert und sollte die Kaufentscheidung nicht negativ beeinflussen. Aufgrund des POM-Housings fühlt sich der Switch smoother an und ist weniger scratchy als ältere Tactile Switches, was auch ein Problem der Holy Pandas war. Stem Wobble sieht man bei den Purple Potatoes kaum, Housing und Stem sind sehr gut aneinander angepasst und stabil. Der Preis für 10 Switches bei mykeyboard.eu liegt bei 6,99 € und bei Candy Keys bei 7,70 €, nicht 7,77 € so. Beide sind in Stock. Dann würde ich sagen, gehen wir mal eben in einen schönen Soundtest von den Keil X Arex Keyboard Purple Potato Switches rein. So, und schon kommt das Review der Purple Potato Switches zum Ende. Ihr habt ja gerade einen Soundtest gehört und ich muss sagen, es hört sich ziemlich gut an. Beziehungsweise, sie sind ziemlich clacky, ist nicht komplett mein Typ, aber naja, die meisten mögen clacky mehr als Thocky, beziehungsweise die meisten Leute, die mehr Budget in die Hand nehmen und eher die Enthusiasten mögen das meistens eher. Und ja, ich bin doch eher für Thog und ja, Tactiles sind eh nicht so meins, deswegen ist meine Meinung wahrscheinlich nicht die beste Meinung. Aber es ist eh so gut wie alles Preference in diesem Bereich, also ja, gebe ich einfach mal meine Meinung ab. Ich finde sie ziemlich gut für den Preis. Man bekommt 10 Switches für 7,70 € auf Candy Keys und wie gesagt für 6,99 € auf mykeyboard.eu. Die Switches an sich sind ziemlich smooth, aber das Einzige, was mich daran stört, ist, also der Tactile-Baum an sich ist ziemlich geil. Der ist wirklich geil. Das sind so die besten Tactiles, die ich bisher hatte. Oh ja gut, ich habe auch Boba Ufotida, die sind noch geiler, aber ja, ich habe davon nur einen, deswegen lohnt es sich nicht wirklich ein Review darüber zu machen. Also wenn ich mal ein paar mehr bekomme, dann mache ich das mal. Aber das Einzige, was mich daran jetzt stört, ist, dass es so ein komisches Ticken gibt. Ich weiß nicht, ob es an einem Switch liegt oder an einem Keycap oder was auch immer. Aber bei meinen normalen Gateron Oil Kings, die ich gerade benutze, ist es nicht so.
Naja, wenn ihr was darüber wisst, könnt ihr es einfach mal in die Kommentare schreiben. Ich habe die Gatron All Kings, Idobau, ID67V2 und die Akku Neon Cherokee Gaps. Ja, kann man auf jeden Fall kaufen, die Switches. Ich packe euch alles mal in die Beschreibung, also für die Switches jetzt. Und dann nochmal auf jeden Fall vielen Dank an Arex Keyboard fürs Rüberschicken der Switches. Ich wünsche euch viel Spaß und adios.